Hallo und herzlich willkommen. Heute konjugieren wir das unregelmäßige Verb sein. Indikativ Präsenz. Ich bin, du bist, er ist, sie ist, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Indikativ Präteritum. Ich war, du warst, er war, sie war, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Indikativ Perfekt. Ich bin gewesen, du bist gewesen, er ist gewesen, sie ist gewesen, es ist gewesen, wir sind gewesen, ihr seid gewesen, sie sind gewesen. Indikativ plus Quamperfekt Indikativ Futur 1 Indikativ Futur 2 Konjunktiv 1 Ich sei gewesen, du seiest gewesen, er sei gewesen, sie sei gewesen, es sei gewesen, wir seien gewesen, ihr seiet gewesen, sie seien gewesen. Konjunktiv 1 Ich werde sein, du werdest sein, er werde sein, sie werde sein, es werde sein, wir werden sein, ihr werdet sein, sie werden sein. Konjunktiv 1 Konjunktiv 2 Plus Quamperfekt Ich wäre gewesen, du wärst gewesen oder du wärst gewesen, er wäre gewesen, sie wäre gewesen, es wäre gewesen, wir wären gewesen, ihr wäret gewesen oder ihr werdet gewesen, sie wären gewesen. Konjunktiv 2 Futur 2 Ich würde gewesen sein, du würdest gewesen sein, er würde gewesen sein, sie würde gewesen sein, sie würde gewesen sein. Wir würden gewesen sein, wir würden gewesen sein, wir würden gewesen sein, wir würden gewesen sein. Imperativ Zweite Person Singular Sei Zweite Person Plural Seit Infinitive Form Infinitive Form Infinitiv mit zu Zu sein Partizip 1 Präsens Seiend Partizip 2 Perfekt Gewesen Hinterlassen Sie uns ein Like, einen Kommentar und abonnieren Sie unseren Kanal. Portal 2 Partizip 3 Untertitelung des ZDF, 2020